Die Bundesliga-Weihnachts-Playlist Oh Steffenbaum, oh Steffenbaum, wie geil ist eine Mütze. Morgen kommt der Nagelsmann, kommt mit seinen Jacken. T-Shirt nicht nur zur Sommerzeit, nein, auch im Winter, wenn es schneit. Man schafft mal gut und mal am Batzen, aber VfB bleibt gleich. Geht das wieder los, ey, ich würde am liebsten schreien. Shell, I play for you, bo-bo-bo-bo-bo. Freddy Bobic ist der Schwabe-Nikolaus. Schenkt uns Taifun Korkut, schmeißt er ihn wohl raus. Und Roger Schmidt sagte uns no. Tedesco, Tedesco, Tedesco. Lars Stindl, the season is hard, but the very next game, I hope there's no shame. Herbstmeister, natürlich mir. Weltfußballer spielt auch hier. Did my wish come true? Patrick, all I want in Straffraum is you. Oh, shit. Hey Jude, du hast ja recht. Bayern-Bonus, da wird mir schlecht. Kater, Geld und Vorstandsgier möchten Fans nicht haben. Remember, the Rückround ist ja noch da. Mit No Egger wird alles better. Wer hilft, wer schlafen will. Rückrunde wird hart. Rückrunde wird hart. An der alten Försterei Freue dich, oh Christian Streich Einmal werden wir noch wach Heißer, dann ist war mein Zielstag Reden wir von Kohle und von Vorstandsstressereien Team und Trainer geil, doch das Abstiegsangst dabei VWB bleibt gleich Oh, hoffenheim Exzellentis, Bebu Power, bebegleich Power, bebegleich Liebe Fans von Arminia Bielefeld und liebe Fans von Wolfsburg Mal wieder Und auch liebe Fans von Bochum, sorry, dass ihr nicht euren Club in diesem Video gefunden habt Wir hatten einfach keine Kapazitäten mehr dieses Mal und wir versprechen euch nächstes Mal Nehmen wir euch ganz präsent rein So, ich kann nicht mehr atmen, viel zu warm Hier klickt die anderen Videos an, hier abonniert Wumms, wisst ihr Bescheid Und ho, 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 ho Frohe Weihnachten, gute Zeit, bleibt gesund Drei Trikots übereinander im Winter Sehr geil, gar nicht